weil, keine Ahnung, sie sind oft halt so super touristisch, ne? Und dann alle gehen dahin oder fahren dahin und dann stehen da alle oder gehen schwimmen oder so. Aber heute, hier war ja wirklich keine einzige andere Person, ja. Und dann so nach 2, 3 Stunden, hier der Kleine, ich glaube, der freut sich jetzt auch dann wieder zurückzukommen. Und nach 2, 3 Stunden, teilweise anstrengend klettern und so, dann plötzlich diesen Wasserfall zu haben. Also das war schon super, super cool.